Eines meiner ersten Objektive für den Fuji X-Mount war das 23 mm f2 von Fuji. Mit der X-T4 kam zwar auch das Kit-Objektiv 18 bis 55 mm, aber nach dem Umstieg vom Sony Vollformat musste natürlich als allererstes wieder eine 35 mm Festbrennweite her, was im APS-C-Format bei Fuji ja den 23 mm entspricht. Zur X-T4 und dem 23er hatte ich ja auch schon mal ein Video gemacht. Mittlerweile bin ich ja mit der X-T5 unterwegs und deshalb gibt es heute mal ein Update zum kleinen 23er von Fuji. Insbesondere auch, da es in letzter Zeit immer wieder Nachfragen dazu gab. Meistens von Neueinsteigern oder Umsteigern, die sich für das Fuji X-Mount-System interessieren. Für diejenigen, die das Fuji-System kennen, stellt sich diese Frage in den meisten Fällen überhaupt nicht. Insbesondere die kompakten und leichten Objektive der f2 oder auch f2.8 Serie sind bei vielen Fuji-Usern bekannt und zu Recht beliebt. Die kleinen Fujinions sind extrem gut gebaut, wetterfest und besitzen sogar einen Blendenring. Sie sind leicht und kompakt, liefern sehr gute Bildqualität und Schärfe und wenn man jetzt nochmal das Preis-Leistungs-Verhältnis betrachtet, sind sie für mich persönlich ein absoluter No-Brainer. Die kleinen Fujinions liegen preislich fast alle bei plus minus 400 €. Dieses Jahr ging es für uns im Sommer mal wieder nach Norwegen. Für diesen Trip hatte ich das Tamron 17 bis 70 mm, das 23 mm und 35 mm f2 eingepackt. Plan war eigentlich, so gut wie alles mit dem Tamron zu machen. Aber der Plan blieb mal wieder nur ein Plan. Nach den ersten Wanderungen und Sightseeing-Touren auf den Lofoten kam dann doch das 23er wieder drauf. Das soll nicht heißen, dass das Tamron nicht funktioniert hat oder ein schlechtes Objektiv ist. Ganz im Gegenteil, das Tamron ist top, mir war einfach nur das Setup zu groß und einfach zu unhandlich. Mit dem 23er ging es also weiter durch Norwegen und auch wenn ab und zu das 35er zum Einsatz kam, war ich im Nachhinein mit den Ergebnissen des 23ers absolut zufrieden. Weder an der Bildqualität noch an der Schärfe gab es für mich etwas zu meckern. Hatte ich ja auch schon bei der X-T4 nicht. Ganz im Gegenteil sogar. Die höhere Auflösung durch den 40-Megapixel-Sensor gefällt mir persönlich richtig gut und gibt den Bildern aus meiner Sicht noch etwas mehr Leben. So wenig wie es heutzutage noch schlechte Kameras gibt, so ähnlich verhält sich das auch bei den Objektiven. Von daher ist es für mich gar nicht so wichtig, ob die Linse jetzt jedes Pixel eines Sensors auflösen kann oder nicht. Im Übrigen gibt es dafür genügend andere Videos. Für mich ist viel wichtiger, ob mir diese Brennweite bzw. der Blickwinkel liegt, wie ich damit zurechtkomme und ob ich damit die Bilder machen kann, die in meinem Kopf herumschwirren. Und natürlich, für was es sich so eignet. Blickwinkeltechnisch gesehen entspricht das 23er nicht dem, was man so wahrnimmt, wenn man mit der Kamera unterwegs ist und von irgendwelchen Motiven getriggert wird. Dafür eignet sich dann ein 27er oder 35er definitiv besser. Also Brennweiten, die eher dem menschlichen Blickwinkel entsprechen. Mit dem 23er bekommt man mehr aufs Bild, also mehr Landschaft, mehr Architektur, mehr Street und auch mehr Bier. Der Autofokus, unendliche Diskussionen. Wir schreiben das Jahr 2024. Das sind die Abenteuer des X-Trans 5 Sensors, der seit 2 Jahren unterwegs ist, um neue Firmwares zu erforschen. So oder so ähnlich könnte man die aktuelle Diskussion um den Autofokus der Fuji beschreiben. Bei den Diskussionen geht es hauptsächlich um den AFC, also den Continuous Autofocus, seine Zuverlässigkeit und Treffsicherheit. Und ja, der AFC war schon mal besser und noch nie ganz up-to-date im Vergleich zu anderen Kameramarken. Ich nutze den AFC äußerst selten und hatte somit bisher auch noch keinen großen Grund, mich darüber zu beschweren. Ich bin ja auch kein Sportfotograf und die Fuji ist auch keine Sportkamera. In meinen Fujis bin ich im Single-Autofokus oder manuellen Fokus unterwegs, was für meine Art der Fotografie völlig ausreichend ist. Der Autofokus funktioniert schnell und zuverlässig und die Ergebnisse sind für meinen Geschmack scharf genug. 95% der Autofokus-Probleme befinden sich meistens hinter dem Sucher.
Das kleine 23er kann auch Bokeh. Vielleicht nicht so schön wie ein 35er, 50er oder 80er, aber wenn man nah genug am Motiv ist, dann klappt's auch mit dem 23er. Alternativ zur F2-Version gibt es von Fuji auch die 1.4-Version. Allerdings ist das 1.4 nicht nur lichtstärker, es ist auch größer, schwerer, schärfer und löst auch noch besser auf. Eine tolle lihtstarke Linse, vielleicht auch schon wieder etwas zu clean. Das kleine F2 hat aus meiner Sicht noch etwas mehr Charakter, eben weil es nicht so super scharf und clean ist wie das 1.4er. Wie immer gilt, nicht gleich kaufen, erstmal testen und selbst einen Eindruck bekommen, was das Richtige ist. Das war's für heute, alle Links findet ihr wie immer in der Videobeschreibung, auch zu den Lightroom Presets. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.